Jetzt kommt das gegen Kevin Ah, ah, ah Ja, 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 ja Ja, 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 ja Naomi, du fett schwein Naomi, du fett schwein Kevin, dein Bruder, der ist so hässlich Sack in der ganzen Schule, ey Yo, er macht ne schlechte Witz, ey Auf Pien oder auf Angelika Was meinst du dich doch denn vor? Keine Ahnung, was ich dir vorstelle Ich bin zu vielfach nicht wichtig Was der Authentist gegen dich